Freispruch. Freispruch. Freispruchanlage. Ich spreche mich jetzt frei. Ich spreche mich nicht frei von. Ich spreche mich nicht frei mit. Ich spreche nur frei. Frei von der Leber weg. Das ist ja das mit dem Freispruch. Du hast dir freigesprochen, stellst dir wieder was an, weil du wieder so schlau wirst und doch so dünn, dass du dann vielleicht gleich nicht mehr freigesprochen wirst. Dann wirst du nämlich eingesperrt in dein eigenes Gefängnis. Dann bist du in der Selbsthaft, in der Wesenshaft, in der Ich-Haftigkeit, in der Habhaft, in der Habenshaft. Bin ich mir selbst habhaft geworden. Ich habe mich selbst in meine Habenshaft eingesperrt, weil ich ja so gierig bin. Ich will ja immer mehr, ich will es ja immer besser haben. Ich will ja immer was anders haben, weil ich weiß es ja immer besser, wie es zu sein hat. Und dabei ertappe ich mich immer wieder, dass ich ja eigentlich nur ein bisschen dumm bin, weil ich so gierig bin und es eilig habe. Und dann bestrafe ich mich selbst dafür, dass ich das wieder falsch gemacht habe. Ich hab's falsch gemacht. Und trotzdem ist doch die Sehnsucht da, irgendwann nur noch glücklich zu sein. Vor allem ich werde dann nur noch glücklich sein. Das ist doch nur hohles Gefasel. Das ist doch gar kein Freispruch. Darum deute ich ja auch auf diese Hoffnungslosigkeit hin. Du kannst dich nicht von dir selbst freisprechen. Ich kann mich nicht von mir selbst freisprechen. Freisprechen. Denn unausweichlich bin ich das, was ist. Und das kann nirgendwo hingehen. Das kann nicht verschwinden. Das kann sich nicht vermeiden. Und vermeiden ist in sich schon Leiden. Oh Gott, ich will nicht leiden. Ich muss das Leiden vermeiden. Schon bin ich wieder im Teufelskreislauf. Im Traum des Vermeidens. Das nicht haben wollen. Nicht haben wollen oder haben wollen. Das ist alles ein bisschen leidvoll. Leider taucht der Leider immer auf, wenn ich schwach werde. Gibt auch den Leider, der leider dies nicht will, der das nicht will und der leider immer unter sich leidet und dann auch noch andere Leider brauchen, mit denen spricht, um zu sagen, hey, leidet ihr auch? Ja, es ist schon ganz schön leidvoll hier auf der Welt. Oh Gott, oh, wann wird denn das Leid aufhören? Ja, es wird wohl nie aufhören, solange es einen Leider gibt. Leider. Tja. Und sagt er, ja, dann sei doch das, was mit und ohne Leider das ist, was der Leider ist, das nicht mal ein Leider kennt. Und jetzt noch einmal. Ja, dann sei doch das, was mit und ohne Leider da ist. Das, was der Leider ist, was Leid ist und nicht unter Leid leidet. Das, was nicht mal einen Leider kennt. Das, was sich nicht mal selbst kennen muss. Denn nur das, was ich selbst kennen will und denkt, im Kennen sich kontrollieren zu können und dann das Ende des Leidens zu finden, ist schon wieder die Wurzel des Leidens. Wutta, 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 wuttel, tutta, watituta, wuttelputta. Was für ein Hahaha.